Warum ich arbeitslos bin, das liegt an eure Scheißgesellschaft. Und warum ich keine Zähne in den Maul hab, das liegt an diese Scheißgesellschaft, ja, an euch alle. Andere Leute, die haben Goldzähne in der Fresse. Aber ich, ich muss 5000 Euro zubezahlen, damit ich neue Zähne krieg, obwohl die mir unrechtgemäß aus dem Maul geschlagen wurden. Nicht an mir! Ich hab mir den Arsch aufgerissen. Und mit dem Scheiß Hartz IV, das könnt ihr auch alles vergessen. Alles wird teurer, es gibt immer weniger Geld. Warum soll ich denn noch arbeiten gehen? Warum soll ich mir den Arsch aufreißen? Für so eine Assi-Bande. Was soll die Kacke? Das wird für euch alle böse enden hier, in diesem verfackten Land. Wir werden alle in den Bach runtergehen. Das schwöre ich euch. Blank in der Hand. Auf euren Untergang. Tränke ich jetzt. Dies billige Bier. Weil mehr kann ich mir nicht leisten. Mehr gibt der deutsche Staat nicht her. Und auf meine Kameraden. Prost, Prost, Kamerad. Prost, Prost, Kamerad. Wir wollen einen Ebel. Prost, Prost, Prost.